Wie nommst du dich? Die Frage scheint mir klein für einen, der das Wort so sehr verachtet und weit entfernt von allem Schein nur nach der Wesen-Tiefe trachtet. Bei euch, ihr Ehren, kann man das Wesen gewöhnlich aus dem Namen lesen, wo es sich allzu deutlich zeigt, wenn man euch Fliegen-Gottverderder-Lügner heißt. Nun gut, wer bist du denn? Ich bin der König der Affen, Sun Wukong aus China. In meinem King-Louis-Kostüm. Auf dem Kopf die Krone von Guan Yin. Das ist Madonna, du Schlitzhör. Das ist Avalokiteshvara, nur in einer anderen Inkarnation. Jetzt mach endlich meine Ansage. Ich kann nicht ohne Ud. Okay. Messiedam aus dem fernen China, ihr heute Abend für sie auf seiner Wolke angereist. Sun Wukong. Der König der Affen mit seiner Version eines alten französischen Chansons de marche. Die kapitalistische Internationale. Messiedam, Sun Wukong. Kauft ein Befreiter dieser Erde, kauft ein, denn dazu habt ihr Geld. Seid der Wolf und nicht die Lämmerherde, kauft im Rausch die ganze Welt. Einen Tisch macht mit den Verlierern, er der Armen passt gut auf. Nur reich zu sein, tragt es nicht länger, beherrscht die Welt, sie wartet drauf. Eins, zwei, drei. Kunden hört die Signale aus dem letzten Gefecht. Die Ultra-Rationale gibt euch auf ewig Recht. Es rettet sie kein höheres Wesen, kein Star, kein Kanzler, noch Tribun. Dich aus dem Elend zu erlösen, können sie schön selber tun. Leeres Wortes armen Rechte, leeres Wortes reichen Pflicht. Unmündig sind sie Halt und Knechte, duldet das Pakt nun länger nicht. Ach ja. Ich kann schon wieder. Nicht du, du wirst nicht trauen. Eins, zwei, drei. Kunden hört die Signale auf dem letzten Gefecht. Die Ultra-Rationale gibt euch auf ewig Recht. Elena, hast du noch Energie für eine Strophe? Okay. Eins, zwei, drei. In Staat und Land, ihr guten Leute, seid ihr die Stärkste der Parteien. Konsumversager steht beiseite, diese Welt muss euer sein. Euer Geld sei nicht mehr der Alten, nicht der kleinen Monster-Fraß. Was euch gehört, sollt ihr behalten. Euch scheint die Sonn- und Unterlass. Eins, zwei, drei. Kunden hört die Signale auf dem letzten Gefecht. Die Ultra-Rationale gibt euch auf ewig Recht. Vielen Dank, Monsieur Sun Vukong. Ich werde das mal eh unterbrechen. Okay. Jetzt will ich aber auch etwas singen. Rudolf, trapp ab. Weihnachten ist vorbei. War is over. Du kannst mich ruhig Träumer nennen, aber ich bin nie allein. Lern uns eines Tages kennen und die Welt wird friedlich sein. Stell dir vor, die Welt ohne Hunger und ohne Gier. Ich weiß, das geht. Bauen, handeln, teilen, singen. Wo der Wind der Freundschaft weht. Nicht schlecht für ein Rentier, aber kannst du das? Afer leuchtet meine Nase im Dunkeln. Ach, macht noch einmal schnell Licht, hm? Kommt jetzt, Kinder. Bitte. Es ist noch nicht Feierabend. Wir alle wünschen euch allen ein glückliches, gesündes und friedliches Neues Jahr. Bonne Chance. Bis zum nächsten Mal. Wir können natürlich auch mal einen Katzenapplaus machen. Ja. Die Verbeugen. So, die bei der anderen. Schwämen. Haben wir auch. Dann musst du bei jemand anderem Schwämen nehmen. Das kann ich nicht alle nehmen. Oder kann ich schon versuchen. Ja. Ja. war Wierig. races Lake sloppy 46 44